Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu dem neuen Video hier in dieser absolut luxuriösen Wohnung, wie man hier hinten an der Scheibe sieht. Wow. Egal. Sehr viele Leute haben in den Kommentaren geschrieben, ich sollte Bündner Wörter erraten. Darum habe ich jetzt den absoluten Bündnerdeutsch-Experte organisiert. Kannst du mir ins Bild reinkommen? Sitzt eigentlich meine Frisur? Besser als meine, da habe ich Kappen an. Das ist der absolute Bündner-Experte. Nebenbei tut er noch ein paar Saltos machen auf der Ski. Kannst du dir mal selber vorstellen? Was soll ich da? Keine Ahnung, dein Alter, Schuhgröße. Schuhgrösse. Hoi miteinander, ich bin der André Ragettli, bin zweifacher Gesamtweltcup-Sieger Ski Slopestyle und ich bin jetzt hier als Bündner Experte. Hauptsächlich Bündner-Experte. Ja, Er hat Wörter mitgebracht. Sind es Wörter, die noch bündnisch sind, oder ist es schon romansch? Beides ein bisschen. Beides gleich, okay. Wir fangen ganz chillig an. Hure. Also nicht das, was ich denke. Nein. Hure geil. Aha, das ist schon. Ja. Ah, ich dachte, das wäre zu einfach. Das ist ja hure geil. Ja, ich denke ganz einfach, aber weil es in jedem Nein. Satz vorkommt. Okay, nein, ist ein Hure geil. hure Scheisswort. Next. Tschutsch. Das ist safe romansch. Tschutsch. Tschutschu-Bahn. Ja, fast. Was? Nein. Nein, nein. Ist etwas zum Essen? Nein, leider nicht. Fuck. Das ist ein Adjektiv. Ein Adjektiv. Ah, das ist Tschutsch. Tschutsch heisst hure geil. Nein! Ich meine, das ist doch einfach. Wenn jemand ein bisschen double ist, Du bist dumm. geht das schon ein bisschen in die Richtung, ja. Aber ja. ist das noch nicht? Ja. Also so Ja, irgendwie, ja, ich habe so eine fast ein bisschen zu viel gesagt. So ein Tollpatsch. Ja, genau, Ist das das? Blinkezeichen, ja. Ja, das ist Jungs, ich bin ein Tschutsch. Ja, du bist schon recht. Ah, nein. Pazifik. Das habe ich schon gehört. Das ist nichts mehr. Nein. Pazifik. Ohne Scheiß, im I&S-Kurs hat das irgendjemand. Ist das eine Region? Nein! Wenn es klein geschrieben ist, ist es nicht ein Name. Ah, du hast aufgepasst. Ah, jetzt okay. So lieb bin ich gewesen. Wenn man gut kann schwimmen. Wie kommst du jetzt schwimmen? Wegen Pazifik. Ja, es ist mega schwierig zum Tipp geben, dass ich mich da nicht verrate. Eben. Zum Beispiel könntest du sagen, geh Pazifik go joggen. Schnell. Nein, eben nicht! Ah, gemütlich? Ja, genau. Gemütlich. Pazifik. Gemütlich. Digga! Das nächste ist 7. Das ist jetzt ein Nomen. Ja. Das groß geschrieben ist, geil. Nein, doch. Zeben. 7, ja. Zeben. Zwiebeln. Nein, also was verstehst du unter dem jetzt? Was ist Zwiebeln? Zwiebeln. Aha, Zwiebeln! Ah, Zwiebeln. Zwiebeln, wie wir wirklich. Zwiebeln sagt man bei uns. Nein, Zwiebeln das ist nicht. Das ist ein Körperteil. Aber nicht das, was. Nein! Dann ist wahrscheinlich so der kleine Finger. Absolut nicht gut. Nein. Der Zeche. Ja! Der Zeben. Sag mal der Zeben. Ja, der Zeben, der grosse Zeben zum Beispiel. Der grosse Zeben. Wieder mal das Nomen, Munken. Weißt du, du hättest jetzt gesagt, das wäre ein Verb, irgendwie so etwas Mucken oder. Wie heissen die Tiere, die so in den Bergen aus den Löchern kommen? Das Murmeli. Ja! Ja. Das Munkeli. Ah. Sagt man dem das Der ist Munkeli? gekillt. Munken. Hä? Da habe ich gekillt. Alter. Und scheiße, immer nein, ich habe schon gedacht, ich gehe ohne einen heim. Munken. Rätschen. Wenn wir gehen petzen. Ja. Eben. Das war es einfach gewesen. Ein Suttern. So ein Ding, so ein Wasser drin hat zum Trinken. Hat das etwas mit dem Verb «losuttern» zu tun? Irgendeiner, der verdammt schnell den Berg runterfährt. Nein. Wenn du früher ein bisschen frech warst zu den Eltern oder so. Dann bist du ein Sutterer. Nein, dann hat es vielleicht mal ein Suttern gegeben. Ah, Anschiss! Zusammenschiss! Nein. Ein Schlag ins Gesicht. Fast, fast. Es hat etwas mit dem Schlag. Ein Ohrfeige! Ja! Ein Sutterer! Ah, eine Losutter. Kann man das sagen? Eine Losutter. Ja, einfach ein Suttern. Alter, okay. Der nächste ist Gapuns. Digga, jetzt darf ich mich nicht blamieren. Jetzt! Es ist so das Wort vom Graubünden, was so, glaube ich, alle fragen. Ist es zu essen? Ja! Es ist ein bisschen, ich wollte extra ein bisschen einen Trap machen. Trap. Ist es nicht Essen, oder was? Doch, es ist Essen. Okay. Aber es ist so Herdöpfel irgendetwas. Es ist so eben Teig, dort hast du noch so ab und zu ein bisschen Fleisch drin und dann rundum ist so ein Mangoldblatt, Salat und das ist Gapuns und das ist Bündner Spezialität. Ist das gut? Ja, das ist recht gut. Ja gut, ja. du kannst jetzt nicht sagen, dass es hässlich ist. Ich bin mir sicher, dass du sicher keinen Plan hast. Guttle. Ist das so ein langer Mantel? Nein. Ist das ein Kleidungsstück? Nein. Ich habe mein Handy mal ruhig. Heute hat sicher ein Guttle gehabt hier in Zürich. Stau. Nein! Ja, Ah, das Wetter ist ja nicht so gut gewesen. Ah, ein Wind. Nein. Welle. Nein. Sie entsteht durch schlechtes Wetter, ein Guttle. Eine Pfütze. Ja, Mann! Eine Pfütze. Was ist das? Ein Glunken. Sagt man Glunken? Ja, kenne ich auch. Ja. Da vorne ist eine riesige Guttle. Ich glaube, der heißt Zürichsee oder so. Nein! Mama, Nein, Mama, nein. Mama, Mama. Alles nur das nicht. Vor dem Video hast du genau diesen Begriff gesagt. Ich bin ein bisschen enttäuscht. Guttere. Nein! Oh, ah, darum ist so klar. Ja, jetzt hat er gedacht, nein, das hier. Wieso weiss ich das? So ein Ding, so ein Wasser drin hat zum Trinken. Das Nächste wäre natürlich Suttle. Sudle oder Sudle? Suttle. Sudle, ist das hässlich geschrieben? Nein, Nicht ganz. Ja, aber ja, nein, ja. Du bist ja näher dran gewesen, du hast gesagt, hässlich irgendetwas. Ja, die Nati-Style. Oh, Roast! Also Ja, du hast echt fast Das ist richtig gehabt, der Zusammenhang Warte, stimmt nicht so. Es Ich ist habe nicht gesagt, hässlich geschrieben. Ja, genau. Hässlich sein. Säule. Ja, ich würde sagen, ja, das trifft. Sudle, du sudlst dann zum Beispiel auf die Hose. Ah ja, man kennt es. Ja, genau. Ein Rude. Ein Rude. Ein Rude. Ist ein Mensch, so eine Art von Mensch. Gar nichts nicht so. Es gibt doch das Wort rude. Und Ja, du bist auf Englisch, rude. oder? Ja, faktisch auf Englisch. Wenn du zum Beispiel weh machst, ja, wenn du weh machst, dann Schreist. Nein. Eine Schürfung? Ja, und was passiert bei einer Schürfung später? Ein Narbe. Nein, nicht gell, nein. Ein Rüfe. Was ist das? Wenn das Blut so hart ist. Ja! Wir sagen ein Rude. Ja. Wir sagen ein Rüfe. Ja, ist noch ähnlich. Hä? Stimmt eigentlich. Hell, fuck. Gut, der nächste ist so ein bisschen ein Füllwort wieder mal Koga. Immer A-Endungen. Ja. Ey, ohne Scheiß. Kein Wort, das keine A-Endung Ah, der meint kein Wort, wo nicht ohne A endet. Okay. Ah, es ist Koga geil. Ja! Gibt's das? Ja, Ist das wie Hure. Ja. Es ist einfach ein anderes Wort. Ja. Es ist Koga geil. Darum wäre es auch Koga geil, wenn jetzt einfach alle ein Like auf dem Video lohnen. Das wäre schon Koga geil, Mann. Das wäre wirklich Koga geil. Alter, komm Hure in das Graubünden langsam. Das Name Poppa. Pogba. Nein, ja, der Papa. Nein, Poppa. Das ist aber nicht der Vater, oder? Nein, aber schon echt dran. Ja, so, der Großvater. Familienmitglied. Ah, der Brüder. Nein. Der Cousin. Nein, Schwester. nein, nicht in dem Sinn. Also, Step Brother. ab einem gewissen Alter ist man Poppa. Götti. Nein, Alter! So denkt, ja, er weiß es! Der Götti, nein! Was hat die Mutter und Vater haben damals sogar noch. Großeltern. Ja, haben sie auch, aber. Ein Ehering haben sie auch. Oh Gott. Ein Baby. Ja, praktisch, ja, doch. Ist das? Ja, das Babymädchen. Eine Puppe. Eine Puppe. Alter, ich habe mit einer Puppe gespielt Puppe. früher. Nein, Puppa. Pogba. Ja, wir haben es vorher schon wieder im Video gesagt. Nein! Suttern lassen! Hä? Hat das etwas mit dem Verb losuttern zu tun? Weißt du, was das heisst? Das kommt noch, Mann! Das Letzte. Das Letzte? Kommt noch ein bisschen vom Romanischen, ein bisschen extra schwierig gemacht. Also, kein einfacher Ender. Scoletta. Schon nur wenn SC anfängt, dann weisst du. Scoletta. Ja. Schlittschuh fahren. Nein. Schule. Nein, nicht schlecht. Bevor du in die Schule gehst. Kindergarten. Ja, Mann. Das ist Kindergarten. Ja, Scoletta. Scoletta. Sag mir das bei euch. Ja, du bist in die Scoletta gegangen. Scoletta. Das sind geile Zeiten gewesen. Tönt aber ohne Scheiß jäser als Kindergarten. Was meinst du, kann ich ein Bündner werden? Ja, eh. Ja? Ja, ist jetzt zu schwierig. Jetzt ist einfach alles am Schluss mit A. Gab uns zum Morgen, dann schnell Scoletta. Gab uns zum Morgen. Zum Morgen. Auch überall das A hinten dran hängen. Habt ihr gemerkt, dass er überhaupt nicht richtig Bündnerdeutsch redet? Ja, für alle Bündner, die schauen, es tut mir ein bisschen leid. Ich bin 6 Jahre lang in der Innerschweiz in der Schule und habe ein bisschen mein Bündnerdeutsch verloren. Also, sorry, hä? Schreibt in den Kommentaren, aus welchen Dialekt ich noch Wörter erroten. Ich glaube, Walliser Deutsch ist noch recht hoch im Trend gewesen. Oder Thurgauer Deutsch. Also, Oh Gott, dann schau ich nicht. Das kommt dann als letztes. Schreibt auf jeden Fall in den Kommentar, was ich noch erroten sollte. Schaut bei mir auf dem Kanal vorbei, wenn ihr wollt, wirklich Jasi Flips sehen. Ihr habt ja Videos bei mir gesehen, so ein Salto. Er macht schon ein bisschen krasse Sachen. Schaut bei ihm vorbei. Es würden wirklich im Graubünden Herzen tief innen freuen. Ja, es würde mich mega freuen. Hä? Alle, die unter 15 sind, werden nichts verstehen, weil es auf Englisch ist. Aber dann würde ich sagen, Aber sehen wir uns- trotzdem subscriben, also merci, Bro. Plug. Ja, weißt, abonniert den Kanal, like das Video und die Glocken aktivieren. Ja, das ist Vergessen schon Sie nicht. wichtig, weil sonst sehen Ja, wir weil das Video sonst sehen nicht. Sie wirklich nie ein Video. Das sehen Sie nie mehr. Wir sehen uns beim nächsten Video. Weißt du, wie meine Abmoderation geht? Nein. Nicht? Ah, da ist mir irgendetwas aufgefallen. So, du hast so, was hast du gesagt? Blumen? Nein, warte. Was? Ich weiss nicht mehr. Kannst Jetzt du, im Video kannst du irgendetwas sagen, was ähnlich dort? Blumen oder so? Hat er am Schluss irgendetwas gesagt? Peace und Blümli. Peace out und Blümli. Peace out und Blümli. Ja, aber das nicht. Es ist Peace und Blümli. Peace und Blümli. Wieso Peace und Blümli? Keine Ahnung. Peace und Blümli.